Sie kamen, jodelten und siegten. Die Stadelstern-Gewinner Florian und Seppli. Die beiden Buben wissen, dass die Fans für ihren Erfolg verantwortlich sind. Und sie haben darum unter dem Motto Familienjude die große Florian und Seppli Hit-Kollektion zusammengestellt. Vier CDs mit den 60 beliebtesten und erfolgreichsten Liedern der sympathischen Buben aus dem Luzerner Seetal. Bleiben Sie bei uns und erleben Sie echte Volksmusik. Jung, frisch und fröhlich. Florian und Seppli, die beiden Schweizer Lausbuben, haben für ihre Fans ihre schönsten Lieder zusammengestellt. Erleben Sie die Stadelstern-Gewinner hier auf vier CDs. Herzlich Willkommen zu besonderen Minuten voller herzlicher Musik. Ich sag Grüß Gott hier aus der Almhütte des Jesacher Hof im Defreckental im schönen Osttirol. Jedoch in unserem Tal stehen die Berge ringsum her. Bei uns in unserem Tal sind die Wolken hoch und schwer. Bei uns in unserem Tal strahlt das Himmelszelt im Firm. Bei uns in unserem Tal ist die Welt so schön. Großpapa ist 90 Jahre, singt noch immer wunderbar. Musik Großmama, Kopf, Hafer, Brei, jodelt immer gern dabei. Musik Talent, Fleiß und eine Prise Exotik. Das ist das Erfolgsrezept von Florian und Seppli. Zum ersten Mal gibt es jetzt eine echte Hit-Kollektion der Stadelstern-Gewinner. Ich heirate mal Mami, das weiss ich schon heute. Denn sie kocht fein, sie isst gescheit und wunderschön. Ich heirate Mami, das machte auch Papi. Denn er hat wie ich sie ganz fest lieb und kann's verstehen. Musik Das ist das Erfolgsrezept von Florian und Seppli. Der Jodler ist der zwei Jahre jüngere Seppli und sein Bruder Florian spielt das Schweizer Örgeli. Ihr Talent haben sie von Vater Josef geerbt, der seit über 40 Jahren ein sehr aktiver Jodler ist. Natürlich bekam auch der Papi sein eigenes Lied. Am Sonntag ist so weit, in jeder Jahreszeit. Der Papi wird gewandern, ob süchtisch oder schön, bei Regen und bei Föhn. Der Papi wird gewandern, auch wenn's für uns schneit. Er ist allzeitbereit. Der Papi wird gewandern. Auf der Alp sitzt ein Kalb und schaut auf all die Kühe. Ja, eine Kuh macht immer Mut und viele machen Nähe. Auf der Alp sitzt ein Kalb mit vielen weissen Schafen. Wer abends lange fährt, sie schaut, muss in der Schule schlafen. Dank der Familientradition der Familie Brun wird die Schweizer Kunst des Jodelns von Generation zu Generation weitergegeben. Bei Florian und Seppli gibt es sogar einen echten Fremdsprachenjodel und den finden sie auch auf dieser Kollektion. Echte Volksmusik, volkstümliche Jodelhits und Lieder voller Herzlichkeit. Das sind Florian und Seppli. Rufen Sie uns jetzt an 080 3 mal die 503 für Deutschland, 0820 20 30 87 für Österreich und 0848 266 788 aus der Schweiz. Aus allen anderen Ländern wählen Sie 0049 3871 450 450. Auch im Internet sind wir für Sie da, shop24direkt.de. Sie kamen, jodelten und siegten Florian und Seppli. Seitdem sind die Buben aus dem Luzerner Seetal ganz oben. Die begeistern die Volksmusik mit ihren Hits. Endlich gibt es Familienjodel, eine Kollektion der schönsten Lieder der Stadelsterngewinner. Freuen Sie sich auf vier CDs mit den 60 größten Lieblingshits der Volksmusik. Florian und Seppli, die große Hit-Kollektion für nur 49,99 plus Versand. Dieses Angebot gibt es nur hier bei Shop24 direkt und nicht im Handel. Rufen Sie uns jetzt an. 080 3 mal die 503 Familienjodel, die schönsten Lieder der Stadelsterngewinner Florian und Seppli. 080 3 mal die 503 In Ihrem Heimatdorf sind alle mächtig stolz auf Erich Spähnli. Da wurden von den Schulkameraden Bilder gemalt. Und die älteren Ballwieler drücken den Eltern gerne mal ein Schnapserl in die Hand. Die Musik von Florian und Seppli vereint die Menschen und die Generationen. Exotik nannte ich gleich zu Beginn einen der Bestandteile dieser besonderen Karriere von Florian und Seppli. Ihr exotisches Aussehen haben die beiden Buben von Mama Angela, die der Papi auf den Philippinen bei seinem ersten Urlaub kennen und lieben lernte. Echte Volksmusik, volkstümliche Jodelhits und Lieder voller Herzlichkeit. Das, das sind Florian und Seppli, die Stadelsterngewinner. Sichern Sie sich jetzt die große Hit-Kollektion von Florian und Seppli mit 60 Hits auf 4 CDs. Sichern Sie sich die große Hit-Kollektion von Florian und Seppli mit 60 Hits auf 4 CDs. Eigene Kompositionen, die schönsten Schweizer Lieder und besonders Traditionelles. Getreu dem von Carlo Brunner komponierten Qualitätsstempel Made in Switzerland. 080, dreimal die 5, 03. Wenn der Seppli beim Singen so ganz kurz verstohlen zu seinem großen Bruder schaute, ging den Menschen das Herz auf. Florian und Seppli sind zwei ganz natürliche Jungs mit jeder Menge Musikalität und Ehrlichkeit. Und Jungs in dem Alter freuen sich halt, wenn die Schule auch mal ausfällt. Heute keine Schule ohne Kohl. Heute ist Sonntag, das ist mega geil. Heute keine Schule und ein Tag ist der Best für Woche. Gar keine Frage. Heute keine Schule, das ist cool. Kann schön finden Sie oder wohl. Heute keine Schule. Heute ist frei. Der Musikantenstadelgastgeber Andi Borg bescheinigt den beiden Seetaler Bauernbuben absolute Professionalität. Aber vor allem diesem echten und unbeschwerten kann sich keiner entziehen. Auf der Alp sitzt ein Kalb und schaut auf all die Kühe. Ja, eine Kuh macht immer Muh und viele machen Meere. Auf der Alp sitzt ein Kalb mit vielen weissen Schafen. Wer abends lange Wärze schaut, muss in der Schule schlafen. Sehr gerne teilen Florian und Seppli ihr großes Glück, auch mit Unterstützung der Stiftung Wunderlampe. So überraschten die zwei die 13-jährige Stefanie im April 2013 mit einem persönlichen Treffen nach dem Konzert, das den Mädchen mit dem Handicap für immer in Erinnerung bleiben wird. Mein Freund hat immer Zeltli, das weiss ich ganz genau. Mein Freund hat immer Marzipan und Schocki hat er auch. Sie kamen, jodelten und siegten. Florian und Seppli. Seitdem sind die Buben aus dem Luzerner Seetal ganz oben. Die begeistern die Volksmusik mit ihren Hits. Endlich gibt es Familienjodel, eine Kollektion der schönsten Lieder der Stadelsterngewinner. Freuen Sie sich auf vier CDs mit den 60 größten Lieblingshits der Volksmusik. Florian und Seppli. Die große Hit-Kollektion für nur 49,99 plus Versand. Dieses Angebot gibt es nur hier bei Shop24 direkt und nicht im Handel. Rufen Sie uns jetzt an. 080 3 mal die 5 0 3. Familienjodel. Die schönsten Lieder der Stadelsterngewinner. Florian und Seppli. Karlo Brunner ist unser Ländlerkönig. Wenn er Florian und Seppli live auf der Bühne erlebt, dann rührt ihn das immer wieder zu Tränen. Diese großartige Spielfreude, der stolze, glückliche Vater und diese interessante Multikulti-Familie. Beim Versuche Deutsch zu sprechen, will uns fast die Zunge brechen. Dabei ist der Dialekt doch als Sprache so perfekt. Durch ein Anteils Krüsi-Müsi, eine Katze ist ein Küsi. Das Fuli, das ist eine Kuh. Und ja, da muss man auch dazu. Diese Familie symbolisiert unsere Heimat und die Musik gehört dazu. Ja, der Jodler Seppli und sein Bruder Florian mit dem Schweizer Örgeli. Haben die Herzen der Fans erobert. Barfuß mit dem Edelweißhemd und dem roten Tuch um den Hals. So zogen sie aus, die Volksmusikwelt zu erobern. Diese Kollektion ist der klingende Beweis, wie gut das gelungen ist. Jedoch in unserem Tal stehen die Berge ringsum her. Bei uns in unserem Tal sind die Wolken hoch und schwer. Bei uns in unserem Tal strahlt das Himmelszelt im Fern. Bei uns in unserem Tal ist die Welt so schön. Florian und Seppli, die beiden Schweizer Lausbuben, haben gemeinsam mit ihren Fans ihre schönsten Lieder zusammengestellt. Erleben Sie die Stadelstern-Gewinner hier auf 4 CDs. Ich bin Lydia Huber und danke Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit. Echte Volksmusik, volkstümliche Jodel-Hits und Lieder voller Herzlichkeit. Sichern Sie sich jetzt die große Hit-Kollektion von Florian und Seppli mit 60 Hits. Rufen Sie uns jetzt an 080 3 mal die 503 für Deutschland, 0820 20 30 87 für Österreich und 0848 266 788 aus der Schweiz. Sie kamen, jodelten und siegten Florian und Seppli. Seitdem sind die Buben aus dem Luzerner Seetal ganz oben. Die begeistern die Volksmusik mit ihren Hits. Endlich gibt es Familienjodel, eine Kollektion der schönsten Lieder der Stadelstern-Gewinner. Freuen Sie sich auf 4 CDs mit den 60 größten Lieblingshits der Volksmusik. Florian und Seppli, die große Hit-Kollektion für nur 49,99 plus Versand. Dieses Angebot gibt es nur hier bei Shop24 direkt und nicht im Handel. Rufen Sie uns jetzt an 080 3 mal die 503. Familienjodel, die schönsten Lieder der Stadelstern-Gewinner, Florian und Seppli. 080 3 mal die 503.